Sehr geehrte Fahrgäste, wir begrüßen Sie herzlich im Namen der Reederei Bruno Winkler. Während Sie mit uns auf dem Wasser durch das historische und moderne Berlin unterwegs sind, verwöhnt Sie unser Restaurationsservice. Zusätzliche Informationen können Sie unserer Fahrterklärungsbroschüre entnehmen, die Sie an Bord erwerben können. Dear passengers, on behalf of the Bruno Winkler Shipping Company, we would like to welcome you on board. Whilst you're with us on the water passing through the historic and modern city of Berlin, our restaurant service will attempt to spoil you. You can obtain additional information from our description brochures, which you can purchase on board. Köprünün altından geçtik. Nasıl böyle soğuk oldu? Vallahi şöyle kahvemi yudumluyorum. Oturmuşum yerime. Bütün Berlin'i seyrediyorum. Siz de izleyin böyle. Vor uns im Hintergrund steht der 1965 bis 1969 unter Walter Ulbricht erbaute Fernsehturm. Er ist mit seinen 368 Metern das zweithöchste freistehende Bauwerk Europas, nach dem Moskauer Fernsehturm. In front of us, you can see the television tower. At 368 meters, it is the second highest freestanding building in Europe. Bu da yakışıklı garson. Ay. Rechts zwischen Spree und Kupfergraben befindet sich die Museumsinsel mit dem Bode-Museum an der Inselspitze. Das Bode-Museum wurde 1904 erbaut und später nach seinem ersten Direktor benannt. Zum Eingang führen die beiden Montbijou-Brücken. On the right-hand side, you can see the so-called Museum Island, with the Bode Museum at the tip, comprising of 5 museums and works of art gathered from 5,000 years of human history. It is the largest museum of its kind in the world and part of world cultural heritage. Die Museumsinsel ist das größte Universalmuseum der Welt mit 5 Museen und Kunstwerken aus 5000 Jahren Menschheitsgeschichte. Sie gehört zum Weltkulturerbe. Hier befindet sich das größte Universalmuseum der Welt mit Kunstwerken aus 5000 Jahren Menschheitsgeschichte. 5 Museumsbauten sind hier vereint. Fransa'da bu da bunu görmüştüm. Burada da aynısı. Herhalde bu Avrupa ülkelerinde, Kuzey Avrupa ülkelerinde güneş çok fazla olmadığı için güneşten elinden geldiği kadar yararlanmaya çalışıyorlar. Ya da güneş çıktığı zaman hemen güneş enerjisinden faydalanmak için böyle güneşe bakan koltuklarda, kafelerde oturuyorlar. Biliyorsunuz güneş enerjisinin insan sağlığına çok büyük faydası var. Yani kemik güçlenmesi, D vitamini, demir eksikliğine çok iyi geliyor. Böyle bir köprünün daha altından geçiyoruz. Çok tarihi bir köprü. Direkt hinter der Bahnbrücke sehen wir auf der Museumsinsel die Rückseite des Pergamonmuseums,
das 1930 von Messers erbaut wurde, dann die tempelartige Alte Nationalgalerie, erbaut 1876 von Stüler, dahinter halb verdeckt das Neue Museum, das 1859 ebenfalls von Stüler erbaut wurde, und anschließend das Alte Museum. Es zählt zu den bedeutendsten Bauwerken des Klassizismus und wurde 1830 von Schinkel erbaut. Behind the railway bridge, you can see the back of the Pergamon Museum on the Museum Island. Then the Old National Gallery, and behind, half hidden, the New Museum. Next to this is the Old Museum, which was built by Schinkel in 1830. Televizyon kulesinden Berlin muhteşem gözüküyor. Parklarda oturan insanları görüyorsunuz. Bu katedral, büyük bir katedral. Yanlış değilsem Berlin'in ikinci büyük katedrali. Birinci katedralimizin fotoğraflarını çekip paylaşacağım size. Muhteşem bir şeydi. Böyle bizim hani Boğaz turu yapılıyor ya İstanbul'da. Bu da buralarda yapılan bir şey işte, tekne turu. Berlin'den geçen nehir çok büyük. Aynı zamanda Paris'ten geçen de öyleydi. Am linken Spreeufer, im Anschluss an die alte Börse, steht seit 2003 das Dom Aquarell, in dem sich das Sea Life Center befindet, mit seinem Aufzug durch ein 25 Meter hohes Aquarium. Rechts sehen Sie den Berliner Dom. Er wurde 1894 bis 1905 im Hochrenaissance-Stil errichtet und gilt mit seiner 74 Meter hohen Kuppel als das evangelische Gegenstück zum Petersdom in Rom. Hinter den vergitterten Fenstern am Ufer befindet sich die Gruft der Hohenzollern mit 97 Sarkophagen. On the left, you can see the Water Dome, and to the right is the Berlin Dome, or Cathedral, the crypt of the Hohenzollerns. Am linken Spreeufer, rechts vom Fernsehturm, befindet sich das Rote Rathaus. Es verdankt seinen Namen der für den Bau der Fassade verwendeten rötlichen Klinkersteine und ist seit 1991 der Amtssitz des regierenden Bürgermeisters. On the left bank, to the right of the television tower, you can see the Red City Hall, named after its color. Am rechten Ufer stand auf dem Gelände des ehemaligen Stadtschlosses der Palast der Republik. Hier tagte die Volkskammer der DDR und es fanden viele Veranstaltungen statt. Gleich dahinter, am rechten Ufer, der Marstall. Dort waren zu Kaisers Zeiten die Rüstkammer, die Stallungen sowie die Kutschen untergebracht. On the right-hand side stood the Palace of the Republic, and directly behind the Marstall, where the imperial stables and armories were located. Almanya eyalet sistemiyle yönetildiği için her eyaletin kendi özel bayrağı var, kendine has bayrağı var ve herhalde en küçük eyalet de Berlin. Berlin şehir eyaleti, diğer eyaletler gibi değil. Yani buranın belediyesi Alman hükümetinden bağımsız, buranın şehrinde istediği kanunları çıkarabilir. Yani tabii ki merkezde bir yönetime bağlılar ama her eyalet kendine uygun kanunlar da çıkarabiliyor aynı zamanda. Bence çok güzel bir sistem. Şimdi bu sağımda gördüğünüz üniversite, bu Karl Marx, Albert Einstein bu üniversitede okumuşlar. Dün ben bir fotoğraf paylaşmıştım. Görebiliyor musunuz şu anda? Güneş gözüme görüyor. Evet, işte Karl Marx'ın anıtını yapmışlar burada. Yani anıt değil de hani onu anmak adına üniversitenin köşesine bir kurbesini, işte
Links das Nikolaiviertel. Dieser älteste Teil Berlins wurde zur 750-Jahr-Feier 1987 wieder aufgebaut. Besonders schön ist das 1897 errichtete Kurfürstenhaus mit seiner Neorenaissance-Fassade aus rotem Sandstein. Die Bronzegruppe von 1855 zeigt den heiligen Georg als Drachentöter. Im Herzen dieses Viertels sehen Sie die spätgotische Nikolaikirche mit ihren Zwillingstürmen. Sie wurde 1230 ursprünglich als romanische Feldsteinbasilika errichtet und ist die älteste Kirche der Stadt. Den Abschluss des Nikolaiviertels bildet die Rokoko-Rückfront des 1766 erbauten Ephraim-Palais mit dem schönsten Balkongeländer Berlins. The Nikolai Quarter, which is located on the left bank of the Spree, is the oldest part of Berlin. The Kurfürst's house, with its facade of red sandstone, was built in 1897 and is particularly beautiful. The bronze grouping shows St. George slaying the dragon. In the middle, you can see the oldest church of the city, the Nikolai Church. The Moulin Bridge is the oldest bridge spanning the Spree in Berlin, and in the past, water mills stood on it. Die Mühlendammbrücke ist die älteste Berliner Brücke über die Spree. Durch den alten Mühlendamm wurde die Spree angestaut. Ihren Namen hat sie nach dem im 13. Jahrhundert hier entstandenen Wassermühlen. Mühlenbetrieb und Warenverkehr auf der Spree und über den Damm brachten der Stadt beachtliche Einnahmen, da vor dem ersten Schleusenbau 1578 auf dem Wasser transportierte Waren am Mühlendamm umgeladen werden mussten. Vor uns befindet sich die Mühlendammschleuse. Sie ist die größte Schleuse unserer Stadt mit 2 Schleusenkammern. Links hinter der Mühlendammbrücke befindet sich das barocke Palais Schwerin. Gleich dahinter befand sich die alte Berliner Münze. In front of us, you can see the largest lock in Berlin, the Mühlendamm Lock. Behind on the left, you can see the Palace Schwerin, and behind it, the Berlin Mint was located. Das Schiff wendet unter der Mühlendammbrücke. Böyle işte arkadaşlar, şimdi tekrar döneceğiz. Artık öbür tarafta da güzel şeyler buldum. Bu farklı video çekip paylaşacağım. Öpüyorum sizi. Bye bye.